Bereit? 3, 2, 1. Diese PJ-Nervensägen werden niemals damit rechnen. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Muhahaha. Ja, Meister. Muhahaha. Nun, es ist wirklich eine ruhige Nacht. Aber irgendwas stimmt hier nicht. Oh, hey, Gecko. Warte, was? Oh nein, das kann nicht gut sein. Schnell, PJ Masks. Folgt diesen Betrügern. Höchste Zeit, ein Held zu sein. Diese Betrüger sind zu schnell in unseren Heldenblitzfahrzeugen. Ja, wir werden sie niemals einholen. Wir müssen ihnen den Weg abschneiden. Sie sind in Richtung Park unterwegs. Schnell hier entlang. Ha, endlich. Das ist meine größte Erfindung aller Zeiten. Sorry, ihr frechen PJ Masks. Sieht aus, als sei die Straße hier für euch zu Ende. Superkatzensprung! Wah! Superkatzensprung! Superkatzenstreifen! Hab ich dich! Supergecko-Muskeln! Supergecko-Schild! Ich weiß, was du denkst. Super Eulenflügelwind! Oh nein, sie fliehen! Keine Sorge, Gecko. Ich weiß genau, wo sie hinwollen. Ihr könnt nicht vor den PJ Masks weglaufen. Das ist die wichtigste Regel. Ah, so peinlich. Okay, das sollte reichen. Diese lästigen PJs werden keine Chance gegen meine Erfindungen haben. Ist das so, Romeo? Du magst uns so sehr, dass du deine eigene Gruppe PJ Masks die ganze Zeit um dich haben musst? Hä? Sei nicht so selbstgefällig, du Spatzenhörn. Meine PJ-Erfindungen sind weitaus mächtiger als ihr. Robert, was geht hier vor? Warum habe ich keine Kraft mehr? Ich sage es dir ungern, Romeo, aber gegen uns bist du machtlos. Nein, ihr PJs ruiniert immer alles. Gut gemacht, Catboy. Da hast du sehr schnell gedacht. Alles in einer Nacht. PJ Masks ruft laut Hurra. Vorbei ist es jetzt mit der Gefahr. Super Katzentempo. Super Gacko-Muskeln. Super Altflügel! Wow, was ist das? Super Katzenohren! Was auch immer es ist, es kommt schnell auf uns zu. Seht ihr das an, Robot? Oh! Diese lästigen PJs werden meinen Schneebot niemals aufhalten. Das war der größte Schneeball, den ich je gesehen habe. Super Eulenaugen! Oh nein, er rollt auf den Rodelhang zu. Schnell! Höchste Zeit, ein Held zu sein. Er ist zu schnell. Ich versuche ihn zu verlangsamen. Los, schnapp sie dir, Catboy. Super Katzentempo, super Katzensprung. Wow! Ha! Nimm das, Catboy! Ich habe ja gesagt, dass du meinem Schneebot nicht gewachsen bist. Wenn wir den Hügel ganz groß machen, wird ihn der Schneeball vielleicht nicht zerstören. Tolle Idee, Eulet! Eulenflügelwind! Super Gecko-Muskeln! Sollte genügen. Pass auf, Gecko, da kommt er. Es muss hier irgendwo sein, Robot. Oh oh. Puh,
Es hätte fast in einer Katastrophe geendet. Ach, ihr PJs ruiniert alles. Wir haben nicht nur den Hügel gerettet, sondern ihn sogar noch größer und besser gemacht. PJ Masks ruft laut Hurra. Vorbei ist es jetzt mit der Gefahr. Wuhu! Wuhu! Leute, ich glaube, wir haben ein Problem. Super Eulenaugen! Schau mal, es ist Luna Girl. Sie gefriert alles zu Eis. Schnell, PJ Masks. Wir müssen sie aufhalten. Höchste Zeit, ein Held zu sein. Whoop! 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 Muhahaha! Viel Glück mit dem Eis. Ihr werdet mich niemals aufhalten. Wie können wir sie aufhalten? Das Eis ist viel zu glatt. Ich habe eine Idee. Schnell zum PJ-Sucher. Da ist sie. Wir holen sie ein. Ach ja? Dann seht euch das mal an. Oh nein, pass auf. So viel zu diesem cleveren Plan. Keine Sorge, PJs, ich habe noch eine. Geht es euch beiden da unten gut? Da vorne ist sie. Mach dich bereit, Catboy. Jetzt, Gecko. Super Gecko-Muskeln. Hey! Das ist nicht fair. Das hätte nicht passieren sollen. Wie wäre es, wenn ich mich darum kümmere, während ihr beiden euch entspannt? Das ist nicht lustig, Gecko. Seht ihr das an, Luna Girl. Ich werde dein Luna-Magnet sinnvoll einsetzen. Wie du willst. Aber es wird nicht so viel Spaß machen. Findest du nicht, dass wir für heute schon genug Eis hatten, Gecko? Komm schon, Catboy, versuch's mal. PJ Masks ruft laut Hurra. Vorbei ist es jetzt mit der Gefahr. Haha, Erdlinge. Bald gehört ihr genauso wie alle anderen Planeten voller Schwächlinge mir. Erde gehört mir. Sind die Turbomobile alle startklar und einsatzbereit, PJ-Robo? Ja. Super Katzenohren. Oh nein, ich habe gerade Romeos böses Lachen gehört. Super Eulenaugen. Ich sehe ihn. Er befindet sich auf dem Mond. Oh nein, er richtet eine Strahlenwaffe auf die Erde. Schnell, PJ Masks, wir müssen ihn aufhalten. Höchste Zeit, ein Held zu sein. Ich kann ihn nirgendwo sehen. Wir sind wahrscheinlich zu weit entfernt gelandet. Zum Glück haben wir unsere Turbomobile mitgebracht. Es ist viel besser als laufen. Da stimme ich zu. Kommt schon, PJ Masks. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Oh nein, Hilfe! Ah! Haltet durch, Olette! Super Turboklaue! Puh, danke, Catboy. Das war knapp. Du hast nicht zufällig Romeo gesehen, als du da oben warst, oder? Doch, er ist da hinter dem Hügel. Los! Sag tschüss, Erde. Das ist neu. PJ Masks, wie habt ihr PJ Plagegeister mich gefunden? Super Katzensprung! Super Turbobohrer! Muhaha! Das ist das letzte Mal! Da
dass ihr PJ-Plagegeister mir Ärger macht. Bereitet euch darauf vor, mickrige Pyjamas zu sein. Oh nein! Oh oh. Super-Gecko-Muskeln! Danke, Gecko. Huch, wo ist Romeo? Beruhig dich, Romeo. Wir werden das wieder rückgängig machen. Da wären wir, Romeo. Gib mir die Strahlenpistole. Ihr PJ Masks könnt gar nichts richtig machen. Das nächste Mal kriege ich euch, PJ Plagegeister. Grr, das ist nicht fair. Diese PJ Plagegeister haben alles. Ich will auch so ein cooles Hauptquartier wie dieses. Nein, warte. Ich will dieses Hauptquartier. Aber wie? Das ist genial, du frecher kleiner Ninja. Du hast mich auf eine Idee gebracht. Nun, damit sollte die Party beginnen können. Hast du das gehört? Super Eulenflügel. Oh nein, Nacht Ninja und seine kleinen Ninja-Linos sind dabei, die ganze Stadt mit Klebeklatschern zu verschmutzen. Schnell, PJ Masks, wir müssen ihn aufhalten. PJ Masks, jetzt nichts wie los. Denn in der Nacht sind wir ganz groß. Da ist er. Höchste Zeit, ein Held zu sein. Super Katzensprung. Träumt weiter, PJ Plagegeister. Ihr werdet mich nie stoppen können. Fellball, ich stecke fest. Ich habe dich doch davor gewarnt, dich mit mir anzulegen, Miezekätzchen. Oh nein, der Glockenturm! Super-Gecko-Schilde! Haha, Eidechsenfuß. Sieht so aus, als wäre deine Zeit abgelaufen. Keine Bewegung, Ninja Linus. Eulenflügelwind! Schneeolette, Gecko! Ich habe seinen Plan herausgefunden. Nachtninja versucht, unser Hauptquartier zu stehlen. Schnell, lasst uns vor ihm das Hauptquartier erreichen. Ich habe euch PJ-Plagegeistern gesagt, dass ihr mich nicht aufhalten könnt. Das Hauptquartier gehört mir. Endlich gehört mir das, was ich schon immer haben wollte. Schon als winziger Nacht-Ninja wusste ich, dass dieser Tag kommen würde. Nicht jetzt, Ninja Linus. Könnt ihr nicht sehen? Mein großer Moment ist gekommen, wie ich schon sagte. Dafür werdet ihr PJ-Plagegeister bezahlen. Falsch gedacht, Nacht-Ninja. Romeo, bist du das? Warum um alles in der Welt hilfst du den PJ Masks? Ich habe meine Gründe. Piep, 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 piep. Ihr werdet noch mal von mir hören, PJ-Plagegeister. Romeo, dafür wirst du büßen.